An Silvan von Simon antworten. Ist am Bestand, antworten. Silvan, ich habe ein Beprobungskit abgeholt, fahre jetzt auf Siegershausen. Der Simon Giezendanner unterwegs zu einem Patienten, der sich auf Corona testen lässt. Er ist einer von vielen Thurgauer Zivilschützern, der seit dem Donnerstag den Leuten Testsets heimbringt. Diesen Klienten gibt nachher die Beprobungskits ab. Die werden die Tests gerade ausführen und wir nehmen die eigentlich umgehend wieder mit. Beim Besuch gibt es klare Sicherheitsregeln, Vorschriften, die jeder einhalten muss. Immer genügend Abstand, mindestens 2 Meter. Zivilschützer legen den Test vor die Türe und nehmen dann Kontakt auf. Da ist Giezendanner, Zivilschutz Weinfelden, grüezi wohl. Ich bin da mit dem Beprobungskit. Darf ich Sie rausbitten? Klienten und ihre Angehörigen kommen klare Anweisungen über, wie der Test abläuft. Der Zivilschutz wartet draussen, bis er das Röhrchen mit dem Abstrich zurückbekommt. Der Thurgauer Kantonsarzt erklärt uns, wie es funktioniert. Sie nehmen einfach das Set, lesen die Anleitung aufmerksam durch, nehmen das Beprobungsstäbchen und nehmen entsprechend der Anleitung im Rachenraum tief hinten den Abstrich, stecken das ins Mediumröhrchen, brechen den Stiel ab und verschliessen das Röhrchen. Der Thurgau setzt sich ganz bewusst auf solche Heimtests. Der Vorteil ist, dass die Leute sich nicht aus der Selbstisolation entfernen müssen. Also das Ansteckungsrisiko wird natürlich tiefer. Die Beprobung findet kontaktfrei statt, was wiederum das Übertragungsrisiko vermindert. Die Leute können wirklich dort bleiben, wo sie im Moment hergehören. Hallo miteinander. Ich habe hier noch drei Tests. Hier im Zentrum der Telemedizinfirma Missanto Zweifelden werden Tests gesammelt und ans Labor weitergeschickt. Hausärzte verweisen ihre Verdachtspatienten an und Mediziner klären am Telefon ab, wer ein Testkit bekommt. Dass sie nicht gleich atmen können wie sonst. Also wenn sie nicht, okay. Und erkältet sind sie auch? Also den Schnupfen haben sie auch? Wer nicht telefonieren will, kann die Fragen auch via App oder Chat beantworten. Ärzte und medizinisches Personal betreuen und informieren die Patienten. Die Befunde, die negativ sind, dort wird er über E-Mail informiert. Und die positiven Fälle, die werden telefonisch kontaktiert. Also man lässt den nicht allein? Nein. Nein, der wird von unserem Mediziner, der eigentlich vor allem für die Themen verantwortlich ist, kontaktiert und informiert, auch wie das folgende Prozedere ist. Das Echo in der Thurgauer Bevölkerung auf die Heimtest ist bis jetzt gut. Danina Frey hat gerade ihr Testergebnis bekommen. Da ich in der Pflege arbeite und einfach die Anzeichen hatte mit Husten und allem, habe ich mich direkt gemeldet. Und das war auch eine super Sache so. Und jetzt bin ich froh, dass es negativ ist. Der Corona-Test geliefert direkt an die Haustüre. Eine Zusammenarbeit von der Thurgauer Behörden, Mediziner und dem Zivilschutz. Eine Idee, die sicher auch in anderen Kantonen ankommt.